So, der Motor ist kalt, wie man hier sehen kann, hoffentlich. Ich laufe jetzt nach vorne, glühe vor und starte das erste Mal nach langer Standzeit den Motor. So, das Hosenrohr ist sowohl vom Auspuff abgerostet, als hat es auch ein kleines Loch. Aber ich denke mal, man konnte hören, dass der Motor ganz anständig läuft.